Wir segelten nach Südamerika und kämpften uns durch den Dschungel bis in die Anden vor, immer auf den Spuren Beaumonts. Ich war mir nicht sicher, was mir wichtiger war. Das spanische Gold oder die Rache für Coopers Tod. Ich wusste nur, dass der Zirkel von Ossus nicht siegen durfte. Ich bin General Bolívar. Was tut ihr hier? Seid ihr auf Seiten der Spanier? Nein, wir verfolgen einen Franzosen, Beaumont. Er sucht nach einer alten Inka-Heimat. Ich kenne diesen Ort. Aber ihr kommt nicht an den Spaniern vorbei. Aber gemeinsam könnten wir einen Überfall wagen. Ihr helft uns, die Spanier zu schlagen, und ich helfe euch, den Franzosen zu suchen. Wir brauchen die Hilfe der Indianerdörfer, um die Spanier zu besiegen. Beginnt mit dem Dorf im Norden. Es könnte eine Grundlage für unsere Wirtschaft werden. Sofort angreifen! Wir starten eine Revolte. Unah jot en? Payat ta Norden. Hafidob. Yek'a tentyas. Schützt Bolívars Kanone! Unsa hausen die Spanier ta lübbergut. Kato. Ike. Yek'a tentyas. Ike. Yek'a tentyas. Ike. Yek'a tentyas. Ike. Yek'a tentyas. Ja, Kanonen, wie schaut's denn aus? Hau den Turm weg. Ike. Bumm, Deckung bleiben. Ike. Yek'a tentyas. Danke. Nehmt diese Rohstoffe und nutzt die Militärgebäude, die die Spanier hinterlassen haben. Ike. So, pass auf. Das gehört schon mal mir. Hend. Ishwal. Yes. Drei Fischerboote, das lob ich mir. Hend. Ishwal. Ja, Mann, hier haben wir die Inka, oder? Ein riesiges Bündel Holz. Unah jot en? In jedem der Dörfer können wir unterschiedliche Einheiten ausbilden. Wir brauchen Ihre Hilfe, um das spanische Fort anzugreifen. Was tun wir? Ich kann doch nix bauen. Scheiße. Bolívar greift an. Tatsächlich, in 5 Minuten. Das ist aber schlecht. Die Spanier bilden Artillerieeinheiten in dem Dorf im Süden aus. Wir brauchen diese Geschützgießereien, um Kanonen herzustellen. Geschützgießer, da bin ich dabei. Wobei, die krieg ich so auch. Yek'a tentyas. Ja, mach doch jetzt mit, oder wie? Hab ich doch. Ab in den Süden. Ike. Yek'a tentyas. Hinter Bolívar. Hey, ich mein, in 5 Minuten kommen die Spanier. Hallo? So, ich fahr jetzt gleich mal eine Kanone an. Kannst immer brauchen. Ready. Geh auf den Acker. Pass auf, Siedler kann ich schon produzieren. Bräuchte noch Holz. Ja? Die Treibnetze. Damit sammeln die schneller Fische. Mach mal. Damit da was geht. Commandment, I mean so. Über die Kanone. Yes. Heil richt. Chefin, schwing die Axt. Also Bolívar, ich steh bereit. Von mir aus kann's losgehen. Ready. Foster. Pikinier. Brauchst net überhaupt. Die langen Angelschnüre. Mach ich aa noch. Yes, Forster. Pass auf, 2 Minuten 20. Wo is der vierte? Da is er. Heil, Forster. Ein gekonnter Axtschwinger. Das war ein Aufstieg. Schiffladung 3. Gibt eine Grenze dafür? Feindliches Schifferboot, nonito. Commandement. Yes. Töten. 1 Minute noch. Ich werde das nächste Dorf bald angreifen. Ich wart schon. Kannst schon gar nimmer da warten. Die Waschgoldmine. Und da drunten gibt es dann eine Geschützgießerei. Dann kann ich Kanonen produzieren. Freund der Nacht. Geh mir her da. Ready. Richt. Die bauen noch zwei Hütten. Richt. Sofort angreifen! Freunde, es geht rund. Yekatentias. Yes. Pass auf, gleich meine Kaserne. Trifft sich gut. Ike. Kiriwenthos. Kiriwenthos. Yekatentias. Ready. Lay on. So, er mit seiner Kanone, gell? Danke. Wir haben uns hier auf den Bau von Kanonen spezialisiert. Nutzt unsere Gebäude, wenn ihr wollt. Mörser, jawohl. Oh, bumm. Da war ich was. Commandement. Ich meine so. Oliver, halt die fest, da wird's kreidlig. Wird dir nicht gefallen. Tut mir selber nicht. Vorbei. Klarer Knockout. Yekatentias. Du, sag mal, wo möchtest du als nächstes angreifen? Direkt da vorne, oder wie? Da wird's halt kreidlig. Commandement. Ready. Pass auf, du klangst mir da dazu. Forster. Commandement. Bauen müssen die nix. Forster. Mir grad ausbilden. Plänkler, her damit. Die zweite Kanone kann ma leisten, oder? Geht jo. Yes. Das war die weiterentwickelte Mühle. Also das Holz braucht immer am längsten, gell? So, geh, Kumpel, du fischst doch nix. Commandment, yes. I mean so. Alter, zwei Kanonen. Da sind die Plänkler. Commandment? Die dürfen gleich mal nur mitplänkeln. I wall. Ja, wieso, wir marschieren doch gleich ein, oder? Wobei, so is das nix. Die kriegen wir schon klar. Ne Mörser ab Stufe 4. Was sagst denn? Einheiten brauch ich. Das könnt doch gleich rund gehen. He'en, ¿y qué? Ready. Die Panzerplatten, die glaub ich, brauch ich gar nicht. Mit den Schiffen kann ich doch nicht viel machen. Hello? Yes. Yes. Musketier. I wall. Da laufen die Tapire umeinander. Wo schippert denn do? Also, war der Schwarzfischer. Wenn ich da umspazier, ha? Was sagt er dazu? Da wär ich grad nicht durchgekommen. Unahoten. Pass auf. Nur eine Minute und dann geht's rund. Dann fliegen die Fetten davon. Ich werde das nächste Dorf bald angreifen. Ich steh schon bereit. Der braucht so lang. Das Arsenal, warte mal. Ein besserer Brustpanzer. Gönn ich mir. Und mehr Power. Damit du dem Feind überlegen bist. Wird grad mal fertig werden mit dem Angriff. He'en, yekatentias. ¿Y qué? Pass auf, das war der Brustpanzer. Yekatentias. Ready, yes. Sofort angreifen! Männer in Reih und Glied. Wir spenden Blut. Unahoten. Lass ihn einfach rummarschieren. ¿Y qué? Yekatentias. Yes. Yes. Commandament. Iwes. ¿Y qué? Yekatentyas. Yes. Avance. Ready. Avanza! Wir sind frei! Die Spanier sind fort. Bitte, nutzt unsere Felder und unsere Kaserne. Alles, was uns vom Joch der Spanier befreit. Ausgezeichnet. Ich werde meinen Angriff auf die Spanier vorbereiten. Sobald ich fertig bin, greife ich an. Ready. Tiljer. Roger. Befreien Sie alle vier Dörfer. Warum gibt er uns? Der Kommandoposten. Der ist da mittendrin, oder wie? Tatsächlich. ¿Y qué? ¿Qué me ordena? Wo ist denn ein Heiler? Von dir doch. Einen Esel? Lo haré. Kommt er mit den Lanzenreiter? Yekatentyas. Ready. I wall. Commander, yes. Mit dir, du. Die Spanier, aber doch. ¿Y qué? Kariwentos. Muss der da wieder aufräumen, gell? Kariwentos. Yekatentyas. Hey, die Hündemaschine, was hat das für? Chefin? I'm ready. Probier's mal. Ob du da hinten kommst. Mann, da durch kann nicht viel passieren. Hätt ich gesagt. Ja gut. Ein kleiner Schuss auf den Arsch. Tut ja nix. Und bevor der Bolivar angreift, bin ich wieder zurück. What can I do? Na gut, steht schon. Right. Das ist aber Bolivar. Greifst du da oder da hinten? Wollen wir das? Te'en. Feldlazarett. Hab ich sowas? Holz, wie schaut denn aus? Da geht nichts mehr? Yes. Aber hurtig. Bei den Münzen geht auch nichts mehr. Was sagt er denn? Hat er gescheppert irgendwo? Ja, pass auf, die vier Mann, die schick ich noch zum Holzhacker. Da mangelt eindeutig. Ans. Ready. I 4 Freiwilligen. Ans Werk. Forster. Meine armen Siedler. Der Bänger. Kato rats. Anner oben. I ke? Yek atentiyets. Kato rats. Kariwentos. Kato rats. Kariwentos. I ke? Pass auf, nochmal 10 Stück, gell? Also Nahrung hab ich genug. Yes. Ende. Yes. Commander. Richtig. Ich will. Yes. Yes. Aufstehn könne mer net, gell? Das Gold fehlt mer. Erhöht die Sichtweite. Mache mer. Pass auf, Bolivar, bist du bereit? Greift das Fort an! A la carga, mis valientes! Greift das Fort an. Also, der möcht direkt angreifen. Na gut. Ready. Iwes! Commandment. Wenn er meint, dann tun mer's. Yes. Iwes. Aber das reiß ich ab. Komm, Bolivar, brenn du. Kenn di du aus? Wir bilden hier Kavallerieeinheiten aus. Kavallerie. Ich hoffe, unsere Ställe sind euch von Nutzen. Ja, gut. Könne mer schon brauchen. Voy a hacerlo. I ke? Yek atentiyets. Kato rats. Kato rats. I ke? Yes. Avanza! Ready, avance! Bolivar, ich tät mal sagen, mir klopfen noch. Damit der Spanier wohrt, dass mer da sind. Lapierre, hinten rundum. Die Spanier lauern schon. Die erwarten den Tod. Die Mauer bröckelt. Mauer der Vernunft. Freunde. Jetzt geht's rund. So, sie spielen sie mit der Mauer. Sí. Komm, hinten bleiben. Wir geben gerade ein bisschen Schützenhilfe. Halt das. Yes, iwes. Commandment. Ready. Yes. Kato rats. Commandment. Una hotn. So, wir müssen im Grunde rund den Kommandoposten weghauen. Kamani homas. Ye shpejti minti mawa zhii. Tebanokibi. Komm, geht mir in Deckung. Teshimpa zhibcho. Jawohl. Wir haben die Spanier vertrieben. Die Dörfer in dieser Gegend schulden euch Dank. Die Schnauze voll, oder?